uns der Anholt zu bringen. Sind einige, die da hinkommen wollen. Und was fällt aus? Zum gebrauchten Ersatz. Das wird heiß. Jetzt wird auch heiß. Ja, jetzt wird's. Und was im Sinne des Wortes heiß. Das Hinterrad glaube ich fast ab. Es ist kein Zeitschauer ordentlich. Das Hinterrad ist ab. Komplett. Das und wieder spektakuläre Bilder hier in Anholt beim Nightpulling. Vielleicht Daniel sagte gerade spektakuläre und wenn ihr wissen wollt, diese Bilder finden könnt. Im Laufe der nächsten Tage sind einige Fotografen hier unterwegs. Vielleicht habt ihr gerade kurz Zeit, die Handys mal zu zücken, weil auch bei uns Fotografen, das spreche ich nicht nur für mich, geht es auch am Endeffekt viel um Likes und Follows und so können Sie diesen Sport auch bekannter machen. Deswegen, wer gerade sein Handy in der Hand hat, kann gerne mal auf meiner Seite vorbeikommen, coolings.de. Wenn ihr das immer wieder wichtig ist, wenn ihr das Ganze findet, sagt es weiter, auf die Kanäle, folgt den Kanälen, unterstützt unsere Fotografen und Filmer. Ja, da steht das für die liebe Grüße an die Live-Stream-Zuschauer, an den Geräten zu Hause. Schön, dass ihr dabei seid hier über den Kanal von Sascha Mecking. Livestream-Amazon.de. Da könnt ihr finden, Livestream-amazon.de. Da gibt es jetzt kommt Flying Hawk. Aufgebaut.
noch einmal 54,9 Liter Hubraum. Noch einmal 18 Zylinder plus Sternmotor. Noch einmal größeres White mit ca. 300.000 PS. Unser Lieblingsrentner, mittlerweile über 70 Jahre jung, Jos Becker. Und jetzt drücken wir die Daumen, dass er irgendwie die 100 Meter fährt. Das wäre fantastisch. Aus der Super Constellation von Lockheed. Den berühmten Jet-Seite Flugzeug der 50er Jahre. Die sogenannte Super Conny. Auf diesem Motor, auf diesem Startmotor. White Star. White Star, Großbecker. Letzte Startvorbereitung und das muss losgehen. Sterntor. Der Gottes Preis, den schon so lange Jahre tolle Dienste leistet. Er ist ein Garant für keinen Puls zur Sekundenende. Kann ich nie. Der macht keinen Puls. Da gibt es einen Gesicht, dass er nicht ein Kopfabstand macht. Was habe ich noch nicht erlebt bei ihm. Er ist immer ein Garant für tolle, spektakuläre Puls. Jos Becker, Wild Star. Schon mal in der Vergangenheit kurz bei der Europameisterschaft eingefahren. Ist da schon mit 97 bis 2005 und 2006 immer wieder mal tolle Steuern eingefahren. Bereits 6.000 PS, insgesamt 6.000 PS Leistung aus den drei Diesel-Top-Top-Linien der IWA. Ja, und die drei Veranstaltungen in der Freiheit, wenn man die Klasse startet.
Und jetzt ist gut. Natürlich eine Nummer zu groß für die Scania Powered Bad Boys, aber das macht nichts. Das macht nichts. Sie sind natürlich gut drauf. Das hat in Flugzeug genau funktioniert. Und wir haben damit das Monster gefeiert. Und hier, Leute, tun wir es nochmal. Pull!
ich sagen, gesagt, das ist natürlich hier für diesen Monster Football. Ja, Und der Jost kommt als nächstes. Der White Star. Jost White Star. Er hat eine Sternentor aufgebaut. Der Motor hat noch viel zu große Situation mit viel Flugzeug. Sein System ist verrichtet. Jetzt ist er eingebaut hier auf der White Star. Das fast 55 Meter hoher Raum. Der Schlittschuhtor. Noch Becker und der White Star. Und das braucht immer etwas mit das ganze Team. Und deswegen würde ich sagen, zwingen Sie jetzt wieder an das Becken des Fest. Und diesen hohen Alter auf Körperkunde zu machen. Und jetzt sind die Gewinner. Kleinhauer, zweite Reife.
Jahre treue Dienste leistet. Er ist ein Garant für keinen Puls, zuverlässige Gelände. Kann ich nie Probleme haben. Er macht keinen Puls. Da gibt es einen Kollegen, dass er nicht ein Kopfstart. Die Jungs haben alle zu Pissmauer hier. Die drei Kampfschrauber, Turbinen, die zum TV3. Die drei 2000 Kampfwehr. Und für das Publikum hier Angst, das heißt, wir sind im 3,5 Tonnen Finale. Habt ihr noch ein bisschen Top-Top-Top-Top? Auf geht's ins Finale. Wo sind die Monsterfans? Monstertime in Anholt, Finale mit dem Monster. Was Heinz-Josef Förster irgendwann die 50. Jahre angefangen hat, hat heute Legenden-Status. Legende. Und natürlich wollen wir heute jeden Tag mit anfangen.
falls ihr so kurz dann hörst du ja wieder deine Veranstaltung da, genial, vor 2 Wochen, jetzt bist du hier und was sagst du selber? Was spielst du jetzt? Zuschauerblock und du kommst Ich schon gerade, wir machen beide Werbung nach Schluss. Das heißt, wir machen das zweite gleich mit der Sportklasse, keine Siege noch mehr. Ja, da würde ich sagen, ich muss erstmal gucken, ob die Monster für die 2 gleiche Uhr sind. Das gucken wir jetzt an. Das will ich wissen. Ja, und dann schauen wir, was wieder alles sich noch entwickelt. Der Erdkönig steht noch hier. Ist der nächste Starter. Ja, und wie schön das hörst du hier. Das ist doch schön. Kann man wirklich schön dem Publikum die Stimmung saugen. Die Monster mit einem Kampfpool. Im Finale 120 Meter. Ja, Ansage von der Leise. Ja, das für den Erdkönig. Jetzt habe ich genau Daten, was die beiden Monster-Teams angeht. Wo sind wir denn jetzt? Muss man gucken. Nicht was wird Anholt. Ich muss ein bisschen weiter. So, jetzt war jetzt genau da. Es war nicht exakt gleich. Die Überraschung ist, der erste war zu 114, 20. Und zweiten 114, 80. Also sie wird in der zweiten Meter für Ivan im Finale, 85, 97 für Erdkönig, momentan auf 2,3. Das gemacht wird der Flying Hawk. Kann er noch Treppen fahren? Das ist die große Frage. Wie viele Männer noch haben in 2 Conti, 12-Zylinder-Motoren? Was für ein geiles Gefährt, der Flying Hawk. 2,3 Meter, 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 2,3
Ausgerechnet im Finale sieht es so aus, als wäre ein Motor zwischenzeitlich abgestorben. 67:03 im Finale. Und damit am Ende nicht auf der Treppe der Flying Hawk. Schade, schade, schade. Ja, und damit die Feinklasse 3,5 Tonnen entschieden. Aber wir werden ja nicht Anholt, wenn wir so zwischen